Liebe Freundinnen und Freunde der Europäischen Union, es ist vieles gesagt und der Finger in die schönen Seiten ihrer Tätigkeit, aber auch in die Wunden, die wir jeden Tag verspüren im Verständnis der Bürgerinnen und Bürger, im Erscheinungsbild der Europäischen Union bei den Bürgerinnen und Bürgern geweckt. Ich möchte mich ebenfalls zuerst einmal recht herzlich bedanken. Danke für Ihren Einsatz, danke für Ihre Offenheit, danke für Ihre Dialogfähigkeit mit den Bürgerinnen und Bürgern, danke für die Informationen, die wir bei unserer Arbeit und für unsere Arbeit von Ihnen erhalten. Danke für Ihre Sensibilität im Gespräch mit den Bürgerinnen und Bürgern und Ihre Überzeugungskraft und Sachkunde. Abgeordnete der Bürgerinnen und Bürger und Informations- und Kommunikationsstellen, wir haben gemeinsam drei Dinge. Das eine ist, wir leben und vermitteln und transportieren die europäische Idee. Die europäische Idee ist noch nicht überall umgesetzt und die Europäische Union ist nicht fertig. Wir sind in vielen Stellen Baustelle. Wir haben zu kommunizieren, wie es weitergeht, wo die Probleme liegen, was wir tun. Das Zweite ist, wir haben den gleichen Adressaten, die gleichen Adressaten. Wir haben 504 Millionen Wählerinnen und Wähler und Sie und wir gemeinsam haben 504 Millionen Bürgerinnen und Bürger, die Antworten erwarten, wenn sie Fragen stellen. Und wir haben drittens die gemeinsamen Erfahrungen. Frau Vizepräsidentin Reding hat es angeschnitten, das Interesse wächst. Das Interesse wächst aber nicht nur, weil die EU so gut ist, sondern weil auch die Krisensymptome, die Unsicherheiten, die Fragen, die Ohnmachtgefühle, das Gefühl, keiner von uns kann mehr die Fragen und die Probleme alleine lösen, sondern wir schaffen es nur mit mehr Information, mit mehr Kommunikation, mit mehr europäischem Bewusstsein. Und wir haben nicht nur ein wachsendes Interesse aus unterschiedlichen Gründen, wir haben auch wachsende Fragen, weil die Fragen, die Sorgen, die Ängste zunehmen. Und weil wir, da können wir alle tolle Arbeit leisten, wir haben ein Informations- und Kommunikationsdefizit. Wir haben bei den aktuellen Umfragen, das sieht man deutlich, zwar ein wachsendes Interesse, aber in vielen Fällen auch ein wachsendes Unverständnis. Und daher ist es so wichtig, dass wir gemeinsam diese Distanz zwischen Bürgerinnen und Bürgern und EU-Institutionen überwinden. Wir haben drei auszustellen, nämlich die Kommissionsvertretungen, die Parlamentsvertretungen durch die Informationsbüros und Europe direkt. Das Verhältnis hat Vizepräsidentin Reding schön aufgezeigt. Ich möchte dazu sagen, den Bürger interessieren nicht die interinstitutionellen Auseinandersetzungen und Machtkämpfe. Sie wollen wissen, was die Europäische Union macht, um ihr Leben besser zu machen. Was ist der Mehrwert dieser Gemeinschaft? Was ist der Nutzen dieser Gemeinschaft? Was bedeuten die Entscheidungen dieser Gemeinschaft für die Regionen, Gemeinden, die Lebenssituation der Bürgerinnen und Bürger? Und wir, uns als Parlamentarier und uns beiden ist es daher ein so großes Anliegen, in der Information und Kommunikation nicht nach Institutionen zu unterscheiden, sondern gemeinsame Botschaften, gemeinsame Projekte, gemeinsame Prioritäten zu setzen. Und daher arbeiten wir so intensiv an interinstitutionellen Kooperationen.
um gemeinsam mit den Bürgerinnen und Bürgern verstärkt in den Dialog zu treten. Wir haben heuer das Jahr der Bürgerinnen und Bürger. Da spüren wir schon eine Aufbruchsstimmung, in dem die Bürgerinnen und Bürger das Gefühl haben, es ist ihr Jahr in der Europäischen Union. Nein. Wir haben 20 Jahre die europäische Bürgerschaft. Die Staatsbürgerschaft bedingt die europäische Bürgerschaft, nicht umgekehrt. Dieser Zusammenhang Staatsbürgerschaft und europäischer Bürgerschaft wird von der Politik und den Medien nicht immer, manchmal sogar das Gegenteil vermittelt. Die Entfernung wird konstruiert, nicht, dass es zwei Seiten der gleichen Medaille sind. Wir müssen die Zusammenhänge herstellen. Und wir müssen dieses Jahr nützen, um auch, wie es gesagt wird, das nächste Jahr, nämlich das Jahr der Europaparlamentswahl, mit vorzubereiten. Wahlen sind wichtige Momente und Entscheidungen. Ja, in welche Richtung die Europäische Union in Zukunft geht und welche Rolle die Bürgerinnen und Bürger in ihr spielen. Die europäische Demokratie lässt sich nur weiterentwickeln durch die Stärkung der Beteiligung der Bürgerinnen und Bürger. Die europäische Demokratie lässt sich nur weiterentwickeln im positiven Sinn durch eine Stärkung des europäischen Bewusstseins. Und die europäische Demokratie lässt sich nur dann weiterentwickeln, wenn wir die Polstertüren und die Geheimsitzungen reduzieren und die Parlamente und die Bürgerbeteiligung und die Information und die Kommunikation stärken. Daher bin ich der Frau Vizepräsidentin Reding und der Kommission auch dankbar für die Kommunikation, die Sie letzte Woche präsentiert haben. Wir müssen die nationalen Wahlkämpfe europäisieren und dürfen keinen Beitrag leisten, dass jede Europaparlamentswahl eine stellvertretende nationale Wahl statt eine Wahl über die Zukunft Europas, die Repräsentant in Europa ist. Und daher ist es richtig zu sagen, die Europaparlamentswahl ist nicht nur die Direktwahl der Vertreter der Bürgerinnen und Bürger, sie ist auch die indirekte Wahl des Kommissionspräsidenten. Daher ist es richtig, dass wir nicht nur sagen, welche nationale Partei kandidiert, sondern auch sagen, welche europäischen Gemeinschaft gehört sie an mit Logo und Namen. Daher ist es richtig, dass wir nicht nur anonym schwarz-weiß malen, sondern uns um die Inhalte und um die Personen verstärkt kümmern und die Wahlrechte personalisieren. Denn nur so werden wir angreifbar im positiven Sinne des Wortes und Haltungen entscheiden, Gesichter entscheiden und nicht Schuld zuweisen. Und daher, aber jetzt geht es darum, dass wir nicht nur europäisch initiieren, sondern dass wir in den Mitgliedstaaten die Bürgerinnen und Bürger zu Beteiligten machen und die nationalen Parteien